Weil. 18. So, und jetzt möglichst ohne irgendwie. Uffegumpe, uffegumpe. Hier, ich hab dir einen Block gesetzt. Ah, okay, ja. Sorry, ist ja gut, ich setze einen wieder an. Gut. Also, hier wäre so. Wir tun jetzt noch alles schnell in die Kiste rein. In die? Okay. Ja. Warte, kannst du schnell schauen, ob sie angreifen? Ja. Ich nehme da alles raus. So. Haben wir Nein. noch Erde? Haben wir noch Erde? Ah, ich habe noch, gut. Wow, Erde zum Zubauen brauchen wir wieder. Also das da drin, das da drin. Also ich nehme Erde mit, Holz mit, ja, Schwert. Der Rest für dich ist Stein, gell? Ich helfe Ich dir jetzt hole noch Dings. Kühe farmen. Jetzt müssen wir erst mal schauen, ob wir Hast du genug genug Leder? Rüstung haben. Ah. Ich habe 18 Stück jetzt, ich glaube schon länger. Nein, es längt noch nicht, du brauchst 24. Ja, aber in der Kiste war noch mehr gewesen, glaub. Aha, ah ja. Ah ja, das hat schon länger. Also gehen wir. Weißt du, wie man baut? Rüstung. Ja, ich glaube. Mal ausprobieren. Warte, ich schaue, ob sie angreifen. Ich sehe sie nicht. Also. Ich hoffe jetzt einfach, das haben wir dürfen, Mann. Ja. Die nehmen es schon nicht so genau. Ja, aber die Zuschauer. Ja! Ja. Wird schon Verzeiht passen. mir meine Zuschauer, aber Hätte sein müssen. Ich hoffe, ihr könnt mich verstehen, weil die Menschen hat voll alles enchanted, alles einfach und ja. Oh, ich meine, wir haben Rohstoff, also sie haben Rüstung. Verzaubert haben sie, glaub ich, auch schon ein bisschen etwas. Ja, Rüstung ist verzaubert, Demo. Beim Shooter. Soll ich mal den Bogen? Nein. Nein. Wie macht man Schuhe? Unter links, rechts, unter rechts, je zwei her. Ist gegangen. Mein Bruder hat noch keine einzige Rüstung. Rechts jetzt mal. Sie haben so aufgeteilt, er hat volle Eisenrüstung und mein Bruder hat nichts. Aber du hast Leder. Und das denken sie hoffentlich nicht. Ah ja, genau, noch Essen brauche ich. Ich hoffe, sie sind Schaffst nicht so du nicht? schlau, auf den Namen zu schauen. Machst du mal dort? Was? Ich tu hier mal ein bisschen Essen bräteln. So. Kannst du mal die Rüstung noch fertig machen? Du hast, glaub ich, noch Was das hast du Leder jetzt. Was brauchst du noch? Schuhe und Hosen. Schuhe und Hose. Das wäre nicht schlecht. Ich schäme mich sonst. Oh fuck, ich hab's selber wieder aufgenommen. So. Du hast 11 Leder zu viel, wo bist du? Ah da. Versteck mich. So. Leder wieder rein. Eisenschwert rausnehmen, Bogen rausnehmen, Pfeil, ein Pfeil rausnehmen. Nimm nur ein Pfeil raus. Das reicht. Jetzt. Und dann nimm noch die 10 Fleisch raus. Und noch etwas zum Überbauen. Fleisch habe ich 26, da kannst du den Rest. Hast du etwas zum Überbauen? Ein Holzblock, ein Stück Erde. Super. Also, warte schnell, ich gebe dir die Hälfte von meinem Holzding. Das ist alles, was wir noch haben. Also, wir haben nicht viel. Warte, aus was könnte man Block machen? Ah, da haben wir ja noch. Warte, ich müsste noch verzaubern, glaub ich. Das haben wir Ah, auch ja, noch nicht voll. gemacht. Mach das noch. Ich hoffe, sie kommen jetzt noch nicht rüber. So, ich Ausschau halten. Du jetzt als erstes den Bogen. Einfach Level 5, gell? Ah, ja, das habe ich jetzt. Wir haben mehr als genug Flaschen. Ja, ich weiß. So. Aber wir brauchen nicht mehr. Alles andere ist Zeit. Wo ist der Rest eigentlich? Oder die. Ganz hinten bei den Büchern. Ah. Und baut dort noch das Holz ab. Dann. So. So. Oh shit, ich habe verdammt kalte Hänge. Das heisst, die Spannung erhöht sich. Wir sind jetzt schon eine halbe Stunde am Aufnehmen. Das gibt schon mal 2 Parts. Harte Sache. Ich könnte jetzt mit Bier so schlimm abschießen, hat die Bogen. Die haben noch nichts gebaut, die haben noch keine. Oder vielleicht haben sie. Warte, ich tu mal die Sichtweite ein bisschen auf. Hier muss ich sie ja nicht auf. Das ist noch so eingestellt vom Server. Ich tu jetzt mal auf Far. Die haben ihr Zuckerrohr auch nicht abgeerntet. Ich weiß gar nicht, für was man das braucht. Ja, das ist eine gute Frage. Aqua. Naja, das brauchen wir sicher. Für was braucht man das? Was, hast du Aqua auf dem Helm? Ja. Ah, easy. Ey, bau dir noch den Baum. Fällt dir noch der Baum. Bauen wir noch den Felm, ja. Gut, mache ich. Wie mache ich das? Protection. Wie schaffe ich das? Ja. Ja. Bauen wir noch den Felm, ja, okay. Alter Mann! Weißt du, was sie haben gemacht? Was? Sie haben ja ein Wasserding gegen oben gemacht. Ein Wasserfall. Ja, Wasserfall gegen oben. Geile Sache. Oh ja. Also, Bringt's ich würde nicht. sagen, Leute, das ist ziemlich schlau, aber mit dem haben sie drei Eisen draufgegeben. Was sie nicht für ein Schwert haben können machen. Naja. Das, liebe Leute, würde mich anschiessen. Oh nein. Ah. Oh, shit. Ist unser Vorteil. Ja, voll. So. Scheiße, jetzt gerade einen Fail gemacht, wieder mal. Bist du runtergefallen? Nein, das war nicht. Ich habe Schade. Erde gesetzt, den ich sollte sparen. Ja, ist auch nicht gerade schlau. Nein. Alter, komm schon. Ah ja, da habe ich gefasst. Alter. Ah Mann, ich schieße auch Erde runter, lass ich. Auf dort bist du runtergefallen, ja. Ja, eben. So, Der wird wahrscheinlich aufbauen. Wäre es möglich? Das kann schon sein. Ah, ja, jetzt, er schaut Dings an. Er hat unseren Block gesehen. Ey, das könnte unsere Schwachstelle sein, wenn sie dort Aber raufgehen. nein, sie dürfen nicht. Man darf nicht von Unterbeinen aufbauen. Das wäre verdammt Ah, mies. Warte, ich schreibe es schnell. Zur Info. Man darf nicht bei gegnerischen Basis. Mein Bruder ist gerade rausgefallen. Von unter beim Bedrock aufbauen. Punktli, Punktli, Punktli. Ja, aber die Regeln haben wir gar nicht angeschaut eigentlich. Ja. Und vor allem, Wir haben einfach wir haben angefangen zu eigentlich das Spiel gar nicht erklärt. Aber ist ja gleich. Ich glaube, die haben gesehen, wie es funktioniert. Ich glaube, das ist aber so, ja, schon am besten. Festung bauen und dann den Gegner zerstören. Ja. Ja, eben. Teams setzen sich so zusammen, weil der Gianluca hat gesagt, er will mich fertig machen. Und die Leute, die mich kennen, die wissen, dass ich so etwas nicht auf mir lassen hocken. Und darum bin ich jetzt gegen Gianluca. Wow, er fragt, wieso nicht? Weil man eigentlich sollte sterben, wenn man unter ankommt. Pünktli, Pünktli, Pünktli. Das nächste Mal mach Lava an. Dann ist klar. Ja, wir haben keine Lava. Aha, ja. Die Map ist ja nicht von mir gebaut, also von dem her. Ja, verbessern. Ja. Ich wollte jetzt hier nicht irgendwie, dann gibt es noch irgendwie Komplikationen mit dem Recht und so. Und wer Zeronic hat, noch nicht kennt, ich kann ihn wirklich empfehlen. Also ich bin voll Fan von ihm. Willst du auch noch ein bisschen Holz abbauen? Ich glaube, wir haben genug. Oh, okay. Habe ich das Gefühl. Die ist jetzt nicht mehr drin. Gut. Ja, ich glaube, wir sind eigentlich ready. Wollen wir über? Noch nicht, würde ich sagen. Gell. Ich wollte noch etwas machen. Easy. Was? Was willst du machen? Noch ein bisschen Dings abbauen. Obsidian. Ah, easy. Ja, da kannst du auch noch gut eine weitere Mut ziehen. Eben, da Ah, kann ich man so weiss schön wo. streichen. Warte, ich tue das mit dem Holzblock markieren, auf welcher Höhe. Oh, okay. Wo, da kommen Wir sie gar können nicht durch. Da müssen sie ja entweder unten durch und dort ist das Loch. Oder... Was macht Ja, er? aber das macht's recht Alter, aufwendig für sie. sie bauen ihre Basis irgendwie. Ah, easy. Sie Was bauen machen ihre Basis da auf einen Essensturm. Geile Sache. Hey, weißt du, oh, das mache ich jetzt noch gut. Die beste Idee ever. Weißt du nicht, ob man das darf, auch ein. Ja. Ja, dürfen wir schon. Um was geht's? Ich stecke mich da hoch und da oben hat sie ja Dispenser. Dann nehme ich einfach alles draus. Ja. Nein. Ja, jetzt habe ich hure viel Fleisch und hure viel Kühe, die ich kann spawnen. Wo ich auch noch recht viel genug habe. Was? Ey, die kann man dann mit Gegner spawnen. Das bei ihnen. Das verwirrt sie sicher. Ja. Ablenkung. Schau, musst mal hierher schauen. Sie bauen Ja. sich auf dem Bedrock-Turm ein. Das ist natürlich auch nicht eine schlechte Taktik, würde ich sagen. Ja. So. Vor allem, wenn wir dann nicht raufkommen. Wohl, wenn wir gerade auf dieser Höhe bauen, dann ist es eigentlich einfach. Ja, voll. Aber das Problem ist, sie haben sicher auch einen Bogen. Und sicher auch viel. Ich glaube, so dumm sind sie nicht. Ah, warte, ich tue das Zeug mal, das Fleisch mal. Oh, ich sollte mal essen. Die Frage ist auch, wer als erstes angreift. Es gibt nur einen. Ja, voll. Ich nehme mal 18 Kühe mit. What?